Er kann zum Beispiel kein Französisch, das prägt mich extrem. Also, das finde ich jetzt ein Detail. Ja, ich hätte jetzt nichts gesagt. Du sagst seit Jahren, ich kann nicht so gut Französisch. Ja, dann lern's doch mal. Ich habe nicht gesagt, du kannst nicht so gut Französisch. Ich habe gesagt, du kannst überhaupt kein Französisch. Könntest du mal einmal etwas anderes sagen? Also, Er kann auch kein Englisch. Ja, und das finde ich noch schade, weil mein Lieblingswitz ist Englisch. Versteht er jetzt nicht, oder? Englischer Hund rennt in England gegen den Baum. Doc. Ja, ich finde den auch lustig. Das ist jetzt aber ein alter Gag. Ja, der ist extrem alt. Den habe ich noch nie verstanden. Also, Aber der geht eben neu auch mit Enten. Englische Ente rennt in England gegen den Baum, macht's Tack. Ja, und wenn sie zusammen in den Baum rennen, macht's Tock, Tack. Ja, Wenn sie noch eine Sau mitnehmen, Tick, Tock, Tack. Ja. Also, Wenn einer noch eine Uhr an hat, Tick, Tock, Tack, Tick, Tack. Hey, hey. Nein, ich finde, ich würd den Witz so gerne auf Französisch erzählen, aber in Frankreich, da breicht der Hund den Baum nie. Chien! Gut, also, meine Damen und Herren, wir möchten eigentlich an dieser Stelle ein bisschen etwas Seriöses zeigen. Und zwar Es haben wir- geht übrigens nicht mit Gänsen. Ich habe es getestet. Goose geht nicht. Tiger geht auch nicht. Maus. Du, können wir Musst jetzt schon einfach wissen, welches Tier. Können wir jetzt einfach auf Deutsch weiterfahren? Maus, das ist so etwas von Deutsch, das hörst du sogar auf Englisch. Ja. Und im Fall Fremdsprachen werden immer wichtiger. Nein, ich möchte jetzt einfach Deutsch, wir brauchen keine Fremdsprachen da. Es hat, Hey, hey, es haben so viel Zugezogene heute. Ja, aber, Da musst du dich also um Fremdsprachen aber ich kümmern. möchte jetzt, Fremdsprachen sind nicht so wichtig. Wir möchten jetzt Es einfach... gibt im Fall Kinder, die sind erst 5 und reden schon perfekt Finnisch. Wo? In Finnland. Ja, ich habe kein Finnisch. Ja, du bist auch nicht 5. Aber ein bisschen Finnisch könntest du auch. Nein, ich habe kein Finnisch. Mal, also zum Beispiel Helsinki, was heisst das? Helsinki ist nicht Finnisch, das ist eine Stadt in Finnland. Schon, ja, aber es heisst eben auch etwas. Helsinki, man hört's. Sonnenuntergang. Helsinki. Ja, oder Mützen auf Norwegisch, Nordkap. Das kann man alles ableiten. Was? So einfach ist das? Aha. Und mit dem kommst du durch? Ja, kannst es probieren. Ja. Aber Hey, warte mal, hey, dann kann ich Schwedisch. Wenn das so einfach ist, dann kann ich Göteborg. Was heisst Schwedisch Göteborg auf Deutsch? Göteborg heisst Bibliothek. Da wo ich den Göteborg. Hä? Das ist nicht schwer. Oder warte mal, was heißt Russisch? Was heißt Vegetarier auf Russisch? Moskau. Super. Ja, vielen Dank. Dankeschön. Dankeschön. Oder, warte mal, machen wir weiter. Oh, oder weißt du was? Schottisch. Was? Was heisst Altglassammlung auf Schottisch? Glasgow. Ja. Oder zum Beispiel Ich mich oder Antidepressiva auf Österreichisch. Klagenfurt. Hey, wenn man das mal erlickt hat, ist es, oder was heisst Kellner auf Iranisch? Keine Ahnung. Du. Teheran. Nein. Gut. Aber gut, also wir möchten jetzt, wie gesagt, ein bisschen mit etwas weitermachen, wo ein bisschen etwas Kaltvolles. Wir sind ja hier im Schauspielhaus und wir haben uns... Teheran! Entschuldigung. Ja. Hey, das ist super. Ja. Teheran. Haben Sie das gerade gecheckt? Ja. Das ist ja super. Hey, den musst du aufschreiben, der ist gut. Ja, also Hey, zum Glück zeichnen wir auf, dann haben wir den drauf nachher. Ja, aber also Teheran. Hey, ich brich zusammen. Also, meine... Er ist eben schon lustig. Du, so lustig ist das jetzt auch wieder nicht. Oh, Entschuldigung. Also, wie gesagt, wir möchten mit etwas weiterfahren, wo wir uns sehr gut... Ich finde eben schon. An dem Frühlingsputz auf Marokkanisch. Casablanca. Ja. Ja, plötzlich. Brot auf Australisch. Melbourne. Ja, das können wir jetzt... Also, oder und noch ein Brot auf Französisch. Ich weiss nicht. Mal, das weisst du. Brot auf Französisch. Brot auf Französisch. Ja, Brot. Bretagne. Nein, Nein, Brotazur. Nein, Pain. Pain. Pain, Pain. Pain, Pain. Pain. Gehst in Frankreich zum Bäcker und sagst Pain. Ja. Ja, vielleicht sagst du noch S'il vous plaît und merci am Schluss. Was? Egal. Schia.